Ich bin in Deutschland gekommen, in ein Land, wo ich nicht die Sprache gehabt habe. Und das war wieder ein Kind werden. Geboren bin ich ja in ehemaligen Jugoslawien, in jetzigen Kroatien. Wir haben unser fastes Leben im Iran gelebt. Ich bin aus Italien, kann es genau aus Norditalien. Wir haben die gleiche Wurzel. Ich weiß nicht, warum. Beautiful things gotta die. Our love will survive. We've got to borrow faith. Wenn jemand hier an den Helm, dann will ich einfach. Wenn wir sind Ausländer, wir sind immer noch ein bisschen Kind. Dieses Gefühl manchmal, wie ich... Arbeit noch für das. Das Gefühl! Wir sind ja, das Gefühl! Als die Einheit. Wir sind es ja.